Gustav, tu mich weiter. Kommando 211, keine Verletzten oder vermissten Personen mehr vor dem Flugzeug. Außen, soweit alles ist gelöscht. Wie es mit der Turbine ausschaut, weiß ich noch. Die Kommando 211 verstanden. Ende. Turbine ebenfalls gelöscht. Kommando 12 verstanden. Übungsende, Übungsziel erreicht, das Zertifikat sperren. Ja, aber dann können wir ohne ihn und dann nur, dass wir ein, zwei Jahre noch liegen, dass wir es nicht haben. Okay? Ja?